den Server, verdammt. Bin ja schon drauf, du Piss. Steck ne Banane in dein Ohr. Was ist das für ein Bananenkorb? Du wirst niemals glücklich so. Probier's mal mit Humor. Ach, brenne! Hier. Ich liebe dieses Texture Pack. Hallo Leute. Das reicht. Bed Wars. Bernd, Bed Wars! Ich platziere Schuhe. wie viele Schuhe kaufst du hier? Mann, wieso liegen hier Schuhe? Wer hat die Drecksschuhe dorthin getan? Ich weiß es nicht. Du hast nicht. Oh. Geh weg! Geh weg! Na! Ich hasse dich! Du bist schuld. Wir gewinnen! Ja, Alter, das gibt Geld. Oh, dos, tres, 14. Oh, ich kann ihn runterboxen. Wieder ein bisschen Ja, nein, ich habe ihn auf die Mittelinseln gehauen. Okay, jetzt mach ich einen Edit hier rein. Mann, lauf doch nicht weg, ich wollte einen Edit machen. Ja, ich kann einen Edit machen. Wo bist du? Ich bin gerade auf irgendeiner Insel. Überrasche sie von oben. Ich bin runtergefallen. Bist du tot? Ja. Nein. So. Ha. Was, du hältst sie auf Trab. Hahaha. Ey. Aber du Ah, musst ah, zusehen, sonst töten die mich noch. Aha, hier ist deren Tür. Bist du zu blöd oder was? Ich bin jetzt. Mann, dieser dumme Weg. Ey, ich will den auch. Nein? Oh, nein! Das soll doch auch so! Nein! Soll ich laufen? Ja, los! Los, lauf! So, lauf du! So. Hey! Es hat gelegt! Bist du tot? Du Blöde! Mann, ich wollte doch nur spielen! Mitte! Tite. Hey, wieso hab ich nichts? Bin ich tot? Wir haben gewonnen. Aha. Ich präsentiere euch meine Interpretation von Ragenmodus. Ah, nein! Yes! Au, scheiß Spiel, Alter. Ich hasse euch. Ah, du! Oh, damn! Nein! Oh, von allen Seiten! Ich wollte mich doch nur in der Nase kratzen. Ah, du! Oh, der hat eine Axt. Scheiße. Ficken! Ah! Scheiße. Ah, du bist Zweiter. Bam, Alter. Wieso hast du Rüstung, du Bam. Ich bin vor dir. Ja, du Opfer. Oh nein. Oh, bam. Nein, Nemesis. Nein. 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 Nein.